Mensch, Axel, wieder ein Jahr rum, ne? Ja, das geht schnell. Weihnachten steht vor der Tür. Ich erinnere mich gerade an unsere letzte Weihnachtsfolge, als ob es vor kurzem erst gewesen wäre. Ja, und schon ist es wieder soweit. Ja. Ne? Ja, Weihnachten ist überhaupt ein gutes Stichwort. Weil? Ich habe da eine kleine Überraschung vorbereitet. Echt? Groß. Okay, ja, in der Küche drüben. Ja, lass mal rübergehen, ja? Ja, Cool. schauen wir mal. Sehr schön. Freut mich. Überraschung wird schön. Also die Liebsamen, ne? Ja, warten wir mal ab, was du dazu sagst. Na, Boris. Oh, Axel. Klasse. Das ist schön, oder? Ja, da kommt gleich wieder Weihnachtsstimmung auf. Toll. Und du hast auch edle Schokolade eingekauft, muss ich sagen. Ja, Klasse. unser fast schon klassischer Neuscheck Weihnachtsteller. Stimmt, so langsam etabliert sich das so, ne? Ja. Wir haben eine kleine Neuscheck-Feier. Ihr seid natürlich eingeladen, uns zuzuschauen, wie wir hier die Leckereien verputzen. Ja. Ja, wollen wir noch mal gucken hier. Was haben wir denn hier? Gambelin Cresta. Sehr schön. Ja, Axel. Bald steht ein neues Neuscheck-Jahr an. Oh ja. Das stimmt. Hast du irgendwelche Ideen oder Wünsche, irgendwas Besonderes? Aber ich muss sagen, ich bin eigentlich wunschlos glücklich. Also wir haben dieses Jahr, wenn man zurückblickt, viele schöne Sachen. Ich habe auch neue Sachen entdeckt. Übrigens an der Stelle nochmal vielen lieben Dank. Ja, An du Danke. weißt, wer du bist, für den Hirschpark, für den Tipp. super Tipp. Richtig schön, letzte Ja. Folge, ne? Ja, ich muss sagen, das hat sich ein bisschen verändert. Wir bekommen jetzt öfter Tipps so oder auch Wünsche aus dem Umfeld. Ja, genau, das wünsche ich mir, dass sowas halt weitergeht. Finde ich auch gut. Und ja, ansonsten, was kann man noch machen? Ich würde mal gerne wieder eine Spezialfolge drehen. Ja, stimmt, das ist Haben gut. wir schon lange nicht mehr gehabt, vermisse ich ein bisschen. Und wenn uns irgendwas über den Weg läuft, wo es sich für lohnt, dann gerne. Na gut, sehr Ja, gut. schön. Ja, ansonsten kann man nur sagen, Bleiben uns treu. ja, kommt gut durch, Ja, kommt gut ins neue Jahr und genießt ein bisschen den Winter, das heimelige Zuhause sitzen. Und das machen wir auch, ne? das machen wir auch. Dann bis nächstes Jahr, Leute. Ciao. Ciao.